Neige dich zu mir. Neige dich zu mir her. So. Noch näher. Ganz nah. Küsse mich auf die Stirn, Govinda. Und während Govinda seinen Worten gehorchte, sich nahe zu ihm neigte und seine Stirn mit den Lippen berührte, geschah ihm etwas Wunderbares. Er sah seines Freundes Siddhartha Gesicht nicht mehr. Er sah stattdessen andere Gesichter. Viele, eine lange Reihe. Einen strömenden Fluss von Gesichtern. Von Hunderten. Von Tausenden. Welche alle kamen und vergingen. Und dennoch zugleich da zu sein schienen. Welche alle sich verendlich beständig veränderten und erneuerten. Und welche doch alle Siddhartha waren. Er sah das Gesicht eines Fisches, eines Er sah Kartens, das Gesicht eines neugeborenen Kindes, rotes, von Falten zum Weinen Er sah die Körper von Er sah Leichen, ausgestreckt, still, kalt, leer. Er sah Götter, er sah Krishna, er sah Agni. Er sah alle diese Gestalten und Gesichter in tausend Beziehungen zueinander. Jede der anderen helfen. Sie liebend. Sie hassend. Wie sie vernichtend. Sie neu gebärend. Jeder war ein Sterben wollen. Ein leidenschaftliches Bekenntnis der Vergänglichkeit. Und keines starb doch. Jedes veränderte sich nur. Wurde stets neu geboren. Bekam stets ein neues Gesicht. Ohne dass zwischen dem einen und anderen Gesicht Zeit gelegen wäre. Und alle diese Gesichter und Gestalten ruhten. Flossen. Erzeugten sich. Schwammen dahin. Strömten ineinander. Und über alle lag ständig etwas Dünnes. Wesenloses. Dennoch Seiendes. Wie ein dünnes Glas oder Eis gezogen. Wie eine durchsichtige Haut. Oder Schale. Oder Maske von Wasser. Oder Maske von Wasser. Und diese Maske lächelte. Und diese Maske war Siddharthas lächelndes Gesicht, das er Govinda in eben diesem selben Augenblicke mit den Lippen berührte. Und so sah Govinda dies Lächeln der Maske, dies Lächeln der Gleichzeitigkeit über den tausend Geburten und Toden, dies Lächeln Siddharthas war genau dasselbe. Genau das Gleiche. Stille, feine, undurchdringliche, vielleicht gütige, vielleicht spöttische, weise, tausendfältige Lächeln. Gotamas, des Buddha. So, das wusste Govinda, lächelten die Vollendeten. Nicht mehr wissend, ob es Zeit gäbe, ob diese Schauung eine Sekunde oder 100 Jahre gewährt habe. Nicht mehr wissend, ob es einen Siddhartha, ob es einen Gotama, ob es ich und du gebe. Im Innersten wie von einem göttlichen Pfeile verwundet, dessen Verwundung süß schmeckt. Im Innersten verzaubert und aufgelöst stand Govinda noch eine kleine Weile über Siddharthas stilles Gesicht gebeugt, das er soeben geküsst hatte, das soeben Schauplatz aller Gestaltungen, alles Werdens, alles Seins gewesen war. Das Antlitz war unverändert, nachdem unter seiner Oberfläche die Tiefe der Tausendfältigkeit sich wieder geschlossen hatte. Er lächelte still, lächelte leise und sanft, vielleicht sehr gütig, vielleicht sehr spöttisch, genau wie er gelächelt hatte. Der Erhabene. Tiefer neigte sich Govinda, Tränen liefen, von welchen er nicht wusste. Über sein Gesicht wie ein Feuer brannte das Gefühl der innigsten Liebe, der demütigsten Verehrung in seinem Herzen. Tiefer neigte er sich bis zur Erde. Vor dem regungslos Sitzenden, dessen Lächeln ihn an alles erinnerte, was er in seinem Leben jemals geliebt hatte. Was jemals in seinem Leben ihm wert,
was jemals in seinem Leben ihm wert. Und heilig gewesen war,